Hallo und damit herzlich willkommen zu einem neuen KI-Kampf-Video hier auf meinem Kanal. Und zwar diesmal ohne den König Ludwig, sondern mit einer neuen Karte von den lieben Denos. Und ja, will es einfach mal testen. Habe auch schon einen anderen Test gemacht, nämlich mit dem König Ludwig. Und da gab es ein paar Schwierigkeiten. Ja, das werde ich euch aber in-game erzählen. Und wir schauen einfach mal, wie es so läuft mit den KIs. Es treten heute an Nordian mit Safar und Kalif, also ein fast rein arabisches Team, außer Nordian, der hat ja noch Pikeniere in seiner Main oder in seiner Hauptarmee. Und da gegenüber stehen das Schwein, Richard Löwenherz und der Raubritter. Dann würde ich einfach mal sagen, wir schnacken nicht länger, starten mit 4000 Gold auf Fresh Turtle und gehen rein. So, also, die Map ist ja eine gespiegelte Map, die der liebe Denos hier gebaut hat, ist seine erste Map gewesen, die er jemals für Stronghold Crusader gebaut hat. Und ja, ich teste die jetzt einfach mal, wie die so ist. Ist natürlich klar, na, die erste Map ist immer etwas was Besonderes, denke ich. Ich habe zwar noch nie eine Map gebaut, kann dadurch also nicht so viel sagen, aber ja, ist halt eine gespiegelte Map und somit gibt es jetzt hier auf den jeweiligen Seiten nicht wirklich große Besonderheiten zu sehen. Es gibt ein paar sichere Spots für Steinbrüche und Eisenminen, die KIs haben. Das Farmland ist hier hinten relativ safe, aber hier vorne oder der Großteil. Schwein hat sich schon bedroht gefühlt vom Safar, weil der seine Sorti-Truppen reingeschickt hat. Also, weiß ich nicht. Er hat nämlich gar keine Sorti-Truppen mehr. Muss er jetzt erst neu ausbilden. Aber ja, hätte ich natürlich nicht gedacht, dass er sich dadurch bedroht fühlt. Aber wir schauen einfach mal, wie die Begegnung hier weiterläuft. Und ja, Safar immer noch mit seiner allerersten Burg. Dadurch ich noch nicht dazu gekommen bin, weitere Burgen für ihn zu bauen. Und ja, hier hinten weitere Eisen-Spots für die KIs, sichere vor allem. Hier noch in Steinbruch für die KIs, hier drüben noch Steinbrüche, aber halt auch außerhalb solcher harten Ressourcenstellen, quasi wie hier oder dort oder hier vor allem. Vor allem hier ist eine Eisenmine vom Richard Löwenherz. Auch geil. Und ja, die können halt gut geradet werden. Ist an sich eine ganz hübsche Karte hier mit so einem kleinen Hügel drin. Ja, wir gucken hier erstmal den Angriff vom Richard Löwenherz an. Geht ja immer auf Closest. Also, ja, weiß ich jetzt nicht, ob das so gut ist, dass er hier auf den Safar geht, weil die Feuerwerfer sind dann natürlich etwas nervig. Obwohl er hier schon sehr unter Druck steht, weil wirklich alle KIs auf ihn gehen. Jetzt gehen ein paar auf einen Raubritter, was natürlich den Safar hier sehr zugutekommen könnte. Eine Nachricht vom Raubritter. Ganz gleich, wie viele Männer ihr in die Schlacht führt. Ich habe keine Angst. Heute Torhaus erfahrt ihr, was es bedeutet, einem wahren Ritter gegenüberzustehen. Torhaus hat er hier wieder zurückerobert. Ansonsten ist hier Nordian und Kalif am Start beim Knabbern. Gucken, ob sie hier noch irgendwas erreichen oder ob sie ihn vielleicht noch mit den letzten Rest umbringen. Eine Nachricht vom Sie schafft es ganz knapp. Es schmerzt mich, dass ich diese Sache nicht zum Guten wenden konnte. Welch grausame Welt, in der die Heldin den Bösewichten erliegen. Eine Nachricht vom Kalifen. Sie alle fallen vor mir, so wie bald auch ihr. 4 Truppen haben, glaube ich, überlebt.
Es war schon echt knapp und somit, ja, sieht man das hier auch, denke ich, dass jetzt Safar ein bisschen Luft zum Atmen bekommt und nicht mehr ganz so unter Druck steht. War ja an sich ein ausgeglichenes Team, Stufe 3, Stufe 3, Stufe 1, Stufe 2, Stufe 2, Stufe 3. Das sind 4, sind 7, 3, 6, 7. Also, ja, war es halt schon ausgeglichen von der Punktzahl oder von der Stufe halt her. Safar muss sich halt jetzt komplett neu aufbauen. Er hat halt keine Steinbrüche, um mal irgendwas hier zu setzen. Kein Stein und wahrscheinlich auch... Hat er denn hier gar keine Holzfäller? Eieiei. Doch, hier ist einer. Ein einziger hat er. Hier hat er noch ein paar. Noch einen zweiten. Eieieiei. Und jetzt kommt schon der Richard Löwenherz. Wie viele Truppen hatten er? 109. Scheiße. Eieiei. Der verzettelt sich hier ein bisschen mit seinen Truppen auf den Mauern vom Schwein. Aber ja, viel hat es jetzt nicht bewirkt. Hat er denn hier wenigstens ein paar Feuerwerfer oben auf seinen Wellen? Das weiß ich nicht. Eieiei. Und jetzt schickt er sie den ganzen... Oh, ich glaube, das war's hier schon mit dem Safar. Obwohl, die Pikiniere verzetteln sich so ein bisschen. Aber er hat kaum... Nee, hat gar keine Feuerwerfer am Start. Fühlt sich komischerweise aber nicht bedroht. Jetzt sind die ganzen Truppen oben. Hier hinten steht er. Aber er müsste, glaube ich, fallen. Eine Nachricht Ja, von Safar. der fällt. Faulen, nutzlosen Leute, bemannt die Welle oder ich werde euch im Jenseits verfolgen. Jetzt hat er sich erst bedroht gefühlt. Naja, gut. Eine Nachricht vom Safar. Wie kann man nur so nutzlos sein? Nun werde ich euch heimsuchen und mein Geist wird sich über euch legen. Ja, somit Nachricht ist von dann... Richard Löwenherz. Lasst die Fanfare ertönen. Die königlichen Armeen waren wieder einmal siegreich. Somit geht halt jetzt Richard Löwenherz auf Kalif, was halt, ja, schwierig werden könnte durch die Feuerverteidigung vom Kalifen. Und ich denke, er hat auch, ja gut, die Burg, weiß ich jetzt nicht, ob die so gut ist, ein bisschen falsch ausgerichtet. Auf jeden Fall. Aber ja, Nordian ist halt nur noch am Start und Nordian kriegt dann auch die volle Dröhnung ab von den Gegnern. Vielleicht vom Schwein, weil Nordian ganz schön viel Gold hat. Ne, die Wirtschaft pumpt dann schon ordentlich Gold in die Kassen. Und ja, somit müsste dann, glaube ich, Schwein auf Nordian gehen. Jetzt kommt sogar ein kleiner Doppelangriff raus. Wohl, nee, Schwein geht hier auf Nordian und Richard auf den Kalifen. Nordian geht hier auf, ich weiß gar nicht auf wen. Ja, das wechselt hier immer ein bisschen. Und wird dadurch, sammelt sich hier sehr in der Mitte von der Karte. Übrigens sieht es sehr cool aus mit dem Berg hier. Gefällt mir richtig gut. Und wird dadurch von den Armbrustschützen und den Mangen hier vor allem sehr gut weggeschossen. Weiß ich nicht, vielleicht muss man da noch ein bisschen die Bergfriede so ein bisschen anders setzen, damit die sich richtig ausrichten, also mit der Front nach vorne. Und was mir halt aufgefallen ist, als ich die Tests mit dem König Ludwig gemacht hatte, die Positionen, vor allem hier vorne, also da wo jetzt das Schwein steht, sind nicht wirklich... Oh, hier ist offen. Das war's. Das war's für Nordian, leider war's das schon. Die Glaskanone macht natürlich ihren Namen alle Ehre. Eine Nachricht Da fällt er auch. Schade. Aber okay. Halb so wild.
passiert halt, ja, hier vorne die Eine Nachricht vom Positionen. Schwein. Niemand von euch wird überleben. Die Positionen hier haben den König Ludwig ein wenig im Aufbau behindert, dadurch ja hier, also es war die gleiche Aufstellung wie in einem anderen Video, des König Ludwig, Nordian mit Skorpion zusammenkämpft und Nordian genauso wie hier hinten ist. König Ludwig war hier und Skorpion war hier. Und die Burg vom König Ludwig ist halt etwas größer und somit konnte er sich hier hinten nicht ganz aufbauen. Und Inquisitor hatte ja auch ein paar Schwierigkeiten. Und zwar konnte der hier hinten wahrscheinlich durch diese Felsen da, weiß ich nicht. Also Denos, falls du das Video hier sehen solltest, kannst du ja da vielleicht doch mal drauf schauen. Hier hinten kam der Inquisitor halt sehr an seine Grenzen und konnte keine Häuser mehr bauen. Und somit war der dann halt stuck. Ja. Deswegen, also vielleicht, weiß ich nicht, ob das hilfreich ist, wenn man die Bergfriede hier noch einen Tick weiter vorsetzt. Also alle. Und ja, genau. Ansonsten ist der Platz hier vorne nicht für eine Stufe 4 KI geeignet, sondern mehr für Stufe 3 oder kleinere KIs, damit die da halt keine Probleme halt bekommen. Ansonsten ist dann hier auch der Abstand ein bisschen, glaube ich, zu eng. Somit sammelt sich dann die KI, die hier unten ist, also die Stufe 4 KI, die hier unten ist, auch etwas in seiner Burg und somit ist es halt ein bisschen buggy. Aber naja, ist halt seine erste Burg und somit würde ich da jetzt auf jeden Fall noch ein Auge Eine zudrücken. Nachricht vom Kalifen. Bleibt meinen Ländereien fahren, Ungläubiger. Und ja, hier kommt Löwenherz, der gute Richard, schon ordentlich weit durch. Mal schauen, aber ich denke, das sollte hier der Kill sein. Mal gucken, wie das hier wird. Ja, das war der Kill. Das ist der Kill. Wo ist er? Da vorne steht er irgendwo. Eine Nachricht Ja. vom Kalifen. Genau. Ich werde es euch schon Da ist er leider zeigen, gestorben. Ungläubiger. Hören wir noch einen Richard Löwenherz. Ich mag ja die Siegesbotschaft vom Richard Eine Löwenherz. Nachricht von Richard Löwenherz. Lasst die Fanfare ertönen. Die königlichen Armeen waren wieder einmal siegreich. Nordian hat am meisten Gold. Gut, die Wirtschaft knallt halt auch ordentlich rein. Danach kommt gleiches Schwein, gerade mal 2000 Gold weniger. Und Kalif, also hier, die machen schon ordentlich Heckmeck, ne, auf jeden Fall. Safar, ja gut, der stand da halt extrem unter Druck. Am Anfang, da musste ja, glaube ich, 3 Angriffe oder so hintereinander tanken, beziehungsweise die Raids. Kalif, Schwein, okay, gut, dann würde ich das einfach hier mal tauschen, die 2 Positionen. Und dann gibt es ein kleines Rematch oder Rückspiel quasi, ne? Gehen hier wieder hoch und schauen einfach mal, dass vielleicht Safar diesmal sich besser aufgebaut bekommt. Ja, die Ausrichtung ist wieder etwas verkehrt. Aber vielleicht kriegt er sich diesmal ein bisschen besser aufgebaut, wenn der Raubritter hier auf jemand anderen geht, als auf den Safar. Ich meine, ich glaube, denke ich, dass hier der Kalif diesmal jetzt komplett nach vorne ausgerichtet ist. Die Ballisten stehen auf jeden Fall. Ja, der ist noch komplett nach vorne ausgerichtet. Was, glaube ich, ihn gut tut, weil es ja seine großen Feuerstellen sind dann an der Front quasi und nicht an der Seite. Und ja, hier, das ist ein bisschen unglücklich, aber ich denke, der kommt damit ganz gut zurecht, der Safar. Selbst wenn die von der Seite her ein bisschen kommen.
Genau. Weiß nicht, wie man das behebt, dass sie sich halt nach vorne komplett ausrichten. Aber er kriegt sich zumindest, ja, er kriegt sich komplett aufgebaut. Seine Burg ist komplett da. Und jetzt geht es hier schon wieder den Raubritter an den Kragen. Aber er kriegt sich noch verteidigt dadurch. Richard muss hier einmal durch die Feuerhölle durch. Er kommt aber selbst bis zum Keep. Hätte ich nicht gedacht. Das ist, ja, und er ist auch schon stark angekratzt, der gute Kalif. Also gefährlich, gefährlich, gefährlich. Dadurch ja hier Richard mit Schwertkämpfern und Pikinieren angreift und die Pikiniere ja ein bisschen besser gegen die Flammen gerüstet sind als die Schwertkämpfer, ist es natürlich dann schon eine Schwierigkeit von Kalif, sich dagegen zu verteidigen. Ja, kommt hier, Alter, die Angriffstruppen vom Schwein sind natürlich auch nicht gerade ohne. Aber Eine Nachricht vom Raubritter. Ganz gleich wie Raubritter sollte jetzt fallen, denke ich. Ich habe keine Angst. Ja, er sollte jetzt fallen. Hier gehen sogar Bogenschützen in den Nahkampf. Ritter gegenüberzustehen. Sieht's hier aus? Eine Nachricht vom Raubritter. Es schmerzt mich, dass ich diese Sache nicht zum Guten wenden konnte. Welch grausame Welt, in der die Heldin den Bösewichten erliegen. Ja, aber Nachricht Von Nordian. Jerskrom! Nordian schnappt sich hier den Kill, aber Schwein hat hier schon ordentlich auf den Safar hier drauf geklopft. Also, ja, könnte schon gefährlich werden, wenn hier Schwein öfters auf den Safar geht und der gerade angegriffen hat, dann wäre das natürlich heftig und nicht gut für das Team hier unten. Aber somit steht es halt jetzt 3 versus 2 gegen oder auf dem oder für das Team hier quasi. Entschuldigt mich bitte, dass ich hier so ein bisschen Schwierigkeiten habe zu reden. Ich nehme nämlich das Video jetzt hier als drittes auf und ja, bin dadurch etwas in meiner Stimme ja, nicht beeinträchtigt, aber ich merke da schon, dass meine Stimme da schon zu arbeiten hat. Und ich habe auch noch nichts gegessen heute. Das wird das nächste sein, was ich in Angriff nehme. Aber jetzt gucken wir hier erstmal den weiteren KI-Kampf zu. Eieiei. Das Schwein brennt lichterloh. Kriegt er das hier? Ne, es breitet sich bis ins Innere der Burg aus. Eieiei, das ist natürlich jetzt gar nicht gut fürs Schwein. Jetzt kommt hier Safar und Nordian. Gut, Nordian oder was? Ne, das sind hier, was sind denn das für Truppen? Ne, das sind Nordian und Kalif seine Truppen. Rennen halt jetzt so ein bisschen durch die eigenen Flammen und Safar hat Target Choice Gold. Und ja, Richard hat mehr Gold. Schwein hat Eine Nachricht 1. von Richard Löwenherz. Ein König, der sich in der Burg versteckt, spricht wahrlich Ja, für sich. aber das sollte Doch ja jetzt noch verstecken nicht muss ich mich. zu gefährlich sein. Also da hätte ich jetzt eigentlich nicht gedacht, dass er sich dadurch bedroht fühlt. Aber gut. Glück oder ja, was heißt Glück, aber nimmt halt so ein bisschen den Druck vom Kalifen ab oder weg. Obwohl der Kalif, denke ich, den Angriff hier noch locker weggesteckt hätte. Ja, das Schwein hat hier schon ordentlich Schaden erlitten. Also gut, das ist natürlich dann sehr zurückgeschlagen worden. Gucken wir mal hier, wer am meisten Gold hat. Safar, also wenn es Schwein überhaupt nochmal einen Angriff rauskriegen sollte, ist natürlich der Safar dann wieder das Ziel. Und die Feuerballisten hier vom Schwein, vom Kalifen, machen natürlich schon ordentlich Schaden hier. Und die Mangen, er hat glaube ich auch eine Schwäche, ja, er hat eine schwächere Burg gebaut als im letzten Game.
da war ja der Turm hier vorne. Und somit, ja, die Mangel auch hier vorne. Jetzt brennt es hier schon wieder. Eieiei. Das Schwein hat hier schon arge Schwierigkeiten zu überstehen. Oder zu überleben, so rum. Sagen wir es mal. Ja, hier ein Assassine, der auf das Torhaus hier drauf klopft. Jetzt kommt hier noch der Nordian hinterher. Und vielleicht auch noch der Safar, obwohl Safar, glaube ich, wieder auf den Richard geht. Weiß ich jetzt nicht ganz genau. Aber ja, Nordian... Oh, jetzt brennt es hier drinnen wieder. Verbrennt wieder seine ganzen Angriffstruppen. Nordian hat aber auch sehr wenig Truppen. Also, wo seine Truppen sind, frage ich mich auch so ein bisschen. Aber okay. Ich hoffe hier, der backt sich hier nicht fest, der gute Kalif hier. Jetzt kommt Safar raus und er geht auf den Richard, oder? Na, es schwankt hin und her immer so ein bisschen. Er geht, glaube ich, auf den Richard. Gehen ja mal ein bisschen höher von der Geschwindigkeit. Ja, geht auf den Richard. Sollte, denke ich, nicht gefährlich werden. Dadurch er ja auch zu Hause ist das ja relativ safe. Der Turm hier ist schon ordentlich angeknackst. Also im nächsten Angriff könnte der sogar fallen. Und hier das Schwein. Das Schwein brennt immer noch. Das hat wirklich nichts mehr. Jetzt kommt hier noch der Nordian mit seinen... Also hier, die ganzen Angriffstruppen sammeln sich ein bisschen komisch, aber okay. Ja, geht ja auf Balanced, Nordian. Kalif hat sich, glaube ich, ein bisschen aufgehängt mit seinen, berittenen Bogenschützen. Oder läuft der Angriff die ganze Zeit? Weil hier stehen ja immer noch die Ballisten rum. Oder sind es... Ja, oder es sind Störballisten. Das könnte natürlich auch sein. Aber es hat jetzt nichts mehr zu sagen, denn das Schwein fällt jetzt hier. Und somit dürfte dann das Schwein... Nein! Schenkt dem Schwein das Leben! Bitte. Dürfte natürlich der Kalif sich hier wieder... Eine Nachricht von Nordian. Jerskrom! wieder ausgebackt, wieder richtig funktionieren, so quasi, dadurch er jetzt einen weiteren Abstand zum Richard hat, aber ja, ne. Ja, somit sieht man eigentlich da, was so verschiedene Positionen für Unterschiede machen. Also als Safar hier oben war war das Team hier drüben ja sehr stark am Drücker quasi. Und das Team ist ja quasi untergegangen. Wir kämpfen jetzt noch ein paar überlebende Angriffstruppen vom Safar gegen, ja, mit positiven Angstfaktor versehenen Schwertkämpfer vom Richard. Aber ja, die Feuerverteidigung hier vom Kalifen ist halt schon arg unfair so rum. Und deswegen, ja, er hat zwar starke Truppen hier und auch die Pikiniere halten natürlich schon viel aus und der Kalif ist ja an sich schon angekratzt. Aber ja, die Feuerverteidigung ist halt dann einfach am Start und der Richard hatte auch gerade die Horse Archer vom Kalifen weggeschnetzelt. Somit ist er jetzt, denke ich, wieder weg am Stissel. 7000 Gold, ja, gibt's wieder aus. Ja, wahrscheinlich, also ich weiß es nicht hundertprozentig, ne? Wie gesagt, ich bin kein Kartenbauer, aber ich denke halt einfach, die Abstände hier drinnen oder dazwischen sind halt einfach ein bisschen zu klein oder zu eng oder so. Weiß nicht, wie man das beheben könnte.
Aber ja, man sieht es, denke ich, dass dann trotzdem ein ganz spannender KI-Kampf war, obwohl das Team hier drüben jetzt schon recht Ein König, der sich in der Burg versteckt, spricht wahrlich für sich. recht im Vorteil war quasi, aber hier verbrennen gerade alle arabischen Schwertkämpfer in den Flammen. Aber hier kommen noch ein paar ordentlich Truppen durch und es sollte gewesen sein. Eine Nachricht von Richard Löwenherz. So wurde ich besiegt und meine Knochen müssen in dieser elendigen Sandwüste ruhen. 2 knackige Spiele. Hat mir trotzdem Spaß gemacht. Eine Also Nachricht vom Safar. Ihr seid besiegt und nun werde ich euer gesamtes Volk niederstrecken. obwohl Khalif sich da so ein bisschen aufgehängt hatte mit seinen mit seinen Horse Archern, war es dann doch, denke ich, also in meinen Augen war es dann schon ein ganz cooler KI-Kampf. Safar hier diesmal am meisten, ja gut, wenn der halt nicht unter Druck steht, na dann kann der halt scheffeln ohne Ende. 10.000 weniger da Nordian, dann Khalif, Schwein diesmal, gut, der hat auch zweimal gebrannt und knapp dahinter dann da nur 1.000 weniger dann Richard Löwenherz. Ja, Raubritter hat natürlich dann das stärkste Nachsehen gehabt in der Konstellation. Ansonsten Nordian, Khalif, oh, hier Khalif und Safar, fast gleich viel Truppen. Okay. Schwein diesmal sehr weit abgeschlagen, aber gut, er hat natürlich auch, wie gesagt, zweimal gebrannt. Raubritter, ja, das ist natürlich sehr, sehr mau von ihm gewesen, aber gut, was soll er denn auch machen, ne? Also Stufe 1 gegen, er musste glaube ich einmal einen Doppelangriff tanken, der allererste oder so, weiß ich auch gerade gar nicht mehr so genau. Aber ja, ansonsten 243. Heiliger Bums. Danach kommt Safar, okay. Ja, cool. Alles klar. Hätte auch sagen können, komplett böse KIs gegen, ja, halb gute, nee, 1/3 gute KI. Ja, je nachdem. Ne? Ich habe jetzt einfach mal Arabisch gegen Europäisch gemacht. Oder 2,5 Arabisch gegen komplett Europäisch. Gut, ja. 1:1 steht somit, also unentschieden. Trotzdem cooles Match. Coole Map, muss ich sagen. Vielleicht noch ausbaufähig, hat Potenzial nach oben, muss ich sagen. Gefällt mir ansonsten recht gut. Na, bleibe auf jeden Fall dran. Vielleicht baust du dann noch irgendwas anderes, noch irgendeine andere Karte. Vielleicht dann, wo die nicht gespiegelt sind quasi, sondern mehr halt unterschiedliche Sachen gibt. Kannst ja mal überlegen, Denos. Und ansonsten würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst sehr gerne eine Bewertung da. Bleibt gesund. Bis zum nächsten Video und tschüssi.